Salut zusammen, hier der Remo live aus dem Buchstabenbistro. Und jetzt ist es eben so, Chrigi hat da nach dem einen griechischen Zeichen gefragt und darum hier mal Griechisch Fakt Nummer 3. Vielleicht hast du dich auch schon mal gefragt, wieso der Buchstabe Y echt so einen komischen Namen hat. Alle anderen haben einfach eine Silbe, A, M, Q, R. Was ist also mit dem Cheben Y los, wo auf Französisch ja nicht für nichts Y heisst? Der Name ist zusammengesetzt aus Ü und Psilon. Das Neutrum von Psilos, und das heisst nichts anderes als einfach, bloß oder blutt. Ein splitterfasernacktes Ü ist das also der Wortbedeutung nach. Das kommt daher, dass mit der Zeit auch der Diphthong, also der Doppelvokal Omikron Jota, ist wie ein Ü ausgesprochen worden. Und darum hat man zur Unterscheidung von dem Oi Ü irgendwann am Buchstaben Y anfangen Y sagen. Ein einzig einsames, blosses Vödle Blut Ü halt. Nicht mehr und nicht weniger. Voilà.